Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Ihr seid an dem Durcheinander selber schuld Glaubt nicht, dass ich jetzt euer Spielzeug aufhebe Hör auf, du redest ja schon wie unsere Mutter Warum gebt ihr uns keine Leiter, hm? Um euch die Flucht zu erleichtern Ich bin doch nicht bescheuert Hey Bob! Probier mal die Weihnachtsbralinen ein, wahrer Gaumenkitzel Mit einem Hauch von Rupp? Du sagst es, mein Lieber, das ist der Kick Gibt's davon noch ein paar mehr? Na los, macht weiter Was soll das werden, Joe? Jetzt steht nicht rum und glotzt, helft mir! Ich sag dir was, Bob, das sind echte Männerpralinen Der Fuseldrick haut einen fast um So, das hätten wir Wenn der Weihnachtsbaum nicht zu den Dortons kommen will Kommen die Dortons eben zum Weihnachtsbaum Ja, genau! Joe, du bist ein Genie Avril, die Girlande, bitte Was macht der da? Ah, Avril, lass das! Wir fliegen hier in Homeboy! Na, von der Flucht wird man noch lange reden, hm? Meine Art, euch frohe Weihnachten zu wünschen Wollt ihr euch nicht dafür bedanken? Halt die Klappe, Avril! Da will ich mich mal wieder in meine Pflichten stürzen Wo stecken denn die Dortons? Sind die schon wieder ausgebrochen? Nicht bloß das, die haben auch unseren Christbaumschmuck mitgehen lassen Da werden wir wohl den guten Lucky Luke kommen lassen müssen Nee, den können wir unmöglich stören Wir werden doch einem einsamen Cowboy nicht das Weihnachtsfest versauen Schatz, ich kann's kaum erwarten, zu den Armen zu kommen Lass sehen, Jolly Jumper, wir machen uns ein richtig gemütliches Cowboy-Weihnachten Ich rieche jetzt schon den Duft von frisch gebrühtem Kaffee Ah, da sind Sie ja, Lucky Luke Sie kommen doch heute Abend zu unserer kleinen Weihnachtsfeier Wissen Sie, Herr Bürgermeister, ich wollte ein... Nein, bitte nicht, Sie werden uns nicht schon wieder eine Aburtein Kommt nicht in Frage, ich bestehe auf Ihre Anwesenheit Es ist nur so, mein Pferd und ich wollte... Ach was, pappala papp Letztes Jahr, glaube ich, waren Sie hinter Billy the Kid her Und vor zwei Jahren war es Jesse James Dieses Jahr wird keine Ausrede akzeptiert Außerdem hat Margaret extra für Sie einen leckeren Kuchen gebacken Wie die Mutter, so die Tochter, wenn Sie verstehen, was ich meine Also dann, abgemacht Neun Uhr Und versuchen Sie pünktlich zu sein Dann bis heute Abend, Mr. Luke Und Krawatsch, schon war die Falle über dem einsamen Cowboy zugeschnappt Wuhu, keiner kann den Schneeball schneller werfen als ich zwischen Oklahoma und Rio Grande Auch wenn Sie es nicht glauben wollen, Sie sind Schnee von gestern, Luke Zu meiner Zeit hätte man Rüppeln wie dem eine Abreibung im Schnee verpasst Steve! Vielleicht habe ich ja Glück und die Dortens brechen heute Nacht aus Nachdem die ersten Leute ein paar Schlückchen von dem Kaktuswasser getrunken hatten Gab's einen Aufstand Und sie federten und teerten Francis und Bartholome Und Wesley hat mir erzählt, dass Gourmino, der Apachenhäuptling Schon nach dem ersten Schluck von dem Fuse losgezogen ist Und das Kriegsball ausgegraben hat Weiß'n, das ist ja ein komisches Geräusch Das nennt man Glück Euch armen Schweinen muss ja das Gehirn schon eingefroren sein Seid froh, dass ihr auf uns gestoßen seid Danke ganz unsererseits Das sind die Dortens Avril, habe ich nicht gesagt, du sollst die Pakete wegschmeißen? Du kannst von mir nicht verlangen, dass ich die armen Kinder um ihre Freude bringen soll Was hast du vor, Joe? Wir gehen unauffällig rüber zur Bank und rauben sie aus Was hast du mit unauffällig gemeint? Siehst du nicht, wie uns alle anstangen? Und warum? Weil sie uns für Weihnachtsmänner halten Wir müssen nur lächeln und winken Los ihr Pfeifen, macht ein freundliches Gesicht Wie doch nur, Steve, eine Weihnachtsmann-Parade Hallöchen Na mein Kleiner, was möchtest du dem Weihnachtsmann sagen, hä? Dass er ein Trottel ist Dasselbe gilt für dich und für deine Mama Was hast du eben? Los, mach ein fröhliches Gesicht Und freundlich lächeln Ja, wem wirklich überhaupt nicht? Was soll er jetzt vom Weihnachtsmann denken? Dass er mit seinem Mundgeruch einen Zug zum Entgleisen bringen kann Jetzt, wo es der Junge sagt, merke ich auch, dass du zum Himmel stinkst Noch ein Sneber, Steve, und ich sage es, Mami Aber vorher legt ihn der Weihnachtsmann übers Knie Machen wir, dass wir wegkommen Wieso? Hast du die Bank vergessen? Frohe Weihnachten! Ja, frohe Weihnachten Sind Sie auch immer brav gewesen, Mister? Oh, ich schwör's Ich trink keinen Tropfen mehr von der Kaktuslimonade Ich sehe alles nicht bloß doppelt, sondern vierfach Fröhliche Weihnachten! Der Weihnachtsmann hat schon was von dem Kurzwarenladen bekommen Na und dann, Weihnachten kann man immer wieder geben, bis es einem weh tut Avril, tu das in deinen Kopf Was macht denn Avril, der Idiot da noch? Ich komme, Joe, ich komme, ich hatte doch nur... Oh, Lucky Luke! Lucky Luke! Kurbe kratzenlos! Joe, ich glaube, er hat mich entdeckt Was mache ich denn nun? Na blöffen, du Idiot, was denn sonst? Oh, fröhliche Weihnachten, liebe Kinder! Jetzt fang an, die Pakete zu verteilen Frohe Weihnachten! Frohe Weihnachten! Oh, danke, Weihnachtsmann Fröhliche Weihnachten! Ach ja, wie nett von Ihnen! Ich habe auch was für Sie 30% Rabatt auf jeden Sarg Ihrer Wahl Wir sehen uns ja heute Abend um 9 Uhr Margaret wird neben sich stehen Besser, sie steht neben sich als neben mir Joe, ich bin doch noch nicht fertig mit Geschenken verteilen Oh Mann, du bist als Weihnachtsmann noch dämlicher als sonst! Oh, Joe! Jetzt werden wir gleich wissen, ob die Verteilung wie geplant vonstatten gegangen ist Oder ob die Pakete wieder in die Schlucht geschmissen wurden wie letztes Jahr Man kann der Arbeiterklasse einfach nicht vertrauen Traurig, aber wahr Hilfe! Hilfe! Vier Weihnachtsmänner haben soeben die Bank überfallen! Oh, nicht mal der Heilige Abend ist Ihnen heilig Da sind zwei von Ihnen, verhaftet Sie! Aha, falsche Weihnachtsmänner! Hängt Sie auf an Ihren falschen Bildern! Ihr macht einen schwerwiegenden Fehler, Leute! Jawohl, geht man denn so mit besseren, reichen Leuten um? Hängt Sie an den Weihnachtsbaum! Jawohl! Los! Unser Weihnachtsangebot mit Eichenfurnier Ausgeschlagen mit bunt gestreifter Seide Hängt Sie auf an den Baum! An den Baum! Hängt Sie auf an den Baum! Hängt Sie auf! Hängt Sie auf an den Baum! Hängt Sie auf an den Baum! Hängt Sie auf! Der Baum ist doch schon geschmückt genug Guter Mann, ich bitte Sie Die Geschmäcker der Gestäcker sind verschieden Darf man fragen, was hier vor sich geht? Diese Männer haben die Bank überfallen Ihre zwei Komplizen konnten fliehen Die werden nicht lange auf einem Fuß sein! Sie sprachen eben von vier? Hier haben Sie gerade vier Pferde geklaut! Aha, danke Weihnachtsmann Nur nichts überstürzen, Luke Wie ich sehe, braut sich ein Schneesturm zusammen Da werden auch die Dortons nicht weit kommen Die können Sie auch nach der Party verfolgen Ich muss tun, was getan werden muss Lause Mängelverwünschter Warte, bis ich dich in die Finger kriege Schneebleiben, deine Tage als wandelndes Schneeballschleber Was ist denn in dich gefahren? Jetzt komm schon, Jolly Jumper! Nur ein Masochist würde sich bei einem solchen Sauwetter in den Sattel schwingen Apropos Sattel, wenn du brav bist, gibt's einen brandneuen? Wie tief muss man sinken, um das eigene Pferd zu bestechen? Den Sattel hatte er sowieso schon gekauft Willst du etwa daran schuld sein, wenn die Dortons uns durch die Lappen gehen? Für wie blöd hält er mich? Es geht überhaupt nicht um die Dortons, es geht um Margaret Ich glaube, ich spinne So ein Vollidiot! Und wieder eine Flasche! Du hast gesagt, versteck das Geld, also hab ich's versteckt Ich hab aber nicht gesagt, dass du's in die Geschenkkartons reintun sollst Wenn ich schon was versteck, versteck ich's gut Irgendwann bring ich den Kerl um Irgendjemand muss den Karton mit dem Geld bekommen haben Wenigstens der hat frohe Weihnachten, wenn wir schon Ich weiß genau, das Geld war ein Geschenk vom Himmel für mich Und dann kommt der Idiot und verschenkt es mir nichts, dir nichts Es geht zurück nach Nothing Gardsch Oh, oh, dieser Luke, so tapfer und so klug Und Daddy meint, er wird schon um mich freien Weil er mich bestimmt, muhuk Donnerwetter Und das hat meine kleine Margaret ganz von selber komponiert Und das wäre wahr, es gibt so wenig, was sich auf Luke reimt Wie wär's mit dummer Spuk, das reiht sich Aua, ich will auch zeigen, dass ich mitdenke Dann wollen wir jetzt zum Essen Platz nehmen Hier haben sie's doch viel angenehmer, als wenn sie die Dortons durch den Schnee verfolgen müssten Da würde mein Pferd mit ihnen übereinstimmen Besonders, weil diese furchtbaren Kreaturen bereits meilenweit weg sein werden Die beiden da, Joe, die haben es Ich stoße auf deine Gesundheit an, mein kleines Täubchen Nun, auf jeden Fall sieht dies schon mal nicht Guck mal, Joe, der hat von mir auch ein Paket gekriegt Kommt nur, ihr Lieben Kommt ins Warme In dem Paket war die Knete auch nicht Wenn da mal nicht Rattengift drin ist in dem grünen Zeug, Jungs Warum verlasst ihr uns schon? Hab ich was Falsches gesagt? Na macht nichts, Oskar, lass sie laufen Feiern wir eben allein So wie immer Wie ich sehe, schmeckt's Kohl mit Schweineschmalz Den macht mir keine besser als meine liebe Rebecca Das glaub ich gern Es war ganz einfach köstlich Dann nehmen sie doch noch mal, wenn es ihnen so gut schmeckt Oh nein, vielen Dank, sonst passe ich morgen nicht mehr in meine Jeans Aber wenn sie nichts dagegen haben, würde ich gerne meinem Jolly Jumper eine schöne große Portion bringen Soll ihm das ruhig auch quer im Magen liegen Das ist der Mann, ich erkenne ihn wieder Oh Oh, so sieht man sich also wieder, du kleines Rüben Schwein, los, Schneeball bitte Frohe Weihnachten Das ist der miekreche Weihnachtsmann mit dem stinkenden Atem Ich stampf den Lümmel in den Weihnachtspudding rein Ganz ruhig bleiben, Joe Wir schleppen uns das Geld und dann nichts wie weg hier Ich frag mich, was hier drin sein mag Von mir für dich und frohe Weihnachten Oh, danke, Rebecca Es wird dir bestimmt gut stehen und frohe Weihnachten Ist der süß, genau den hatte ich mir gewünscht Oh, und ich bekomme endlich mal keine Unterwäsche Und frohe Weihnachten, Kinder Wo ist es? Wo kann es sein? Vielleicht können wir Ihnen ja helfen Wir möchten endlich unser Geschenk Du weißt doch, Joe, ja? Ich wollte einen Indianerflitzebogen mit Pfeilen und dabei einen einmolligen Schlafanzug und... Halt die Klappe, Admiral! Wo ist das Geschenk, das man Ihnen heute in der Stadt überreicht hatte? Aber das hab ich doch gar nicht mehr Das hab ich an Jed Smith, unseren Nachbarn, weitergegeben Dem Wachmann im Gefängnis Im Gefängnis, sagen Sie! Mensch, wenn wir uns beeilen, kommen wir noch zum Absingen der Weihnachtslieder Ist ja schon gut Ich bring dir ein Stück vom Kuchen mit Was ist hier los? Die Dortens Wo sind sie? Vor zehn Minuten verschwunden Und warum stehen sie mit erhobenen Händen rum? Sie sagten, wie ihr bewegt euch? Wissen Sie, wo sie hinwollten? Vermutlich ins Gefängnis Es ging Ihnen um ein Paket, aber das gab ich meinem Nachbarn, Jedidiah Smith, dem Wachmann im Gefängnis Nun, wie wär's, wenn wir jetzt die Ärmchen runternehmen und ein Stück von Margarets Kuchen probieren Die hat der Weihnachtsmann aufgegeben Wer kommt da? Die Dortens Wollt sicher Weihnachten unter Freunden verbringen Furchtbar komisch, wir wollen sofort Smith sprechen Ich hab die Dortens ja schon oft ausbrechen sehen, aber noch nie bei dem Versuch der Wischtier einzubrechen Wo ist das Geschenk des Bürgermeisters? Das hab ich nicht mehr, ich hab's weiter geschenkt an Lucky Luke Ich hab mich damit bei ihm bedanken wollen, dass er euch so oft zurückgebracht hat Joe! Alles in Ordnung, Joe? Na komm, sag was, Joe! Zurück nach Nothing-Gorsch! Joe, hörst du das auch? Das klingt wie Glöckchen Wie Schlitten-Glöckchen Solche hat der Weihnachtsmann am Schlitten Wenn wir die hören, kann der Weihnachtsmann nicht weit sein Ist er nicht süß, unser Kleiner? Ja, lass mal, das ist aber wahr An dem Glöckchen-Geklingel erkennt man seinen Schlitten Hör schon auf, Earl! Ihr wollt mir immer nicht glauben, weil ihr meint, ich spinne, hä? Oh, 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 und was ist das, hä? Und vergiss bitte meinen molligen Schlafanzug nicht und den Flitzemogen! Kann diese erbärmliche, hundertmal verwünschte Weihnachtszeit nicht schneller vorbeigehen? Ich frie mir hier noch den Hintern ab! Los, komm raus, Luke! Ja, ich wünsch dir ebenfalls frohe Weihnachten, Joe! Na, wo ist das Paket, Luke? Komm rüber damit, aber schnell! Das hab ich nicht mehr Ich hab's einem blinden Bettler geschenkt Und es gibt ihm doch einen Weihnachtsmann Joe, mein Revolver ist festgefroren! Meine auch, am Halfter! Und mir sind die Finger erfroren, Joe! Guck mal, ich kann sie nicht mehr gerade machen, siehst du? Du hast tatsächlich den besten Wurfarm von Oklahoma bis zum Rio Grande! Die werden Augen machen, wenn ich denen erzähle, dass ich den Weihnachtsmann getroffen habe. Ich fürchte, die Operation Weihnachtsmann war ein grandioser Fehlschlag und ist wieder mal total in die Hose gegangen, Männer. Nirgendwo im Land hörte man je wieder etwas von Kaktuswasser, aber es hatte nicht umsonst gesprudelt. Nur wenige Jahre später wurde ein brandneues, mit kohlensäure versetztes Cola-Getränk auf den Markt gebracht. Mit Hilfe einer erfolgreichen Werbekampagne, in deren Mittelpunkt der allseits beliebte Weihnachtsmann stand. Fortan war die Welt nicht mehr dieselbe. Untertitelung des ZDF für funk, 2017